Zellvorlagen in Kalk, LibreOffice 7.2. Zellvorlagen mit verschiedenen Hintergründen. Erstellen Sie für jede gewünschte Farbe eine neue Zellvorlage. Rechtsklicken Sie auf die Zellvorlage Standard und wählen Sie Neu. Im Dialog Zellvorlage geben Sie im Tab Verwalten einen Namen für die neue Zellvorlage ein. Im Tab Hintergrund wählen Sie den Button Farbe und wählen Sie die gewünschte Farbe, dann klicken Sie auf OK. Wählen Sie nun die Zellen aus, die eine andere Farbe erhalten sollen. Doppelklicken Sie auf die neue Zellvorlage. Zellvorlagen mit verschiedenen Zellumrandungsfarben. Erstellen Sie für jede gewünschte Farbe eine neue Zellvorlage. Rechtsklicken Sie auf die Zellvorlage Standard und wählen Sie Neu. Im Dialog Zellvorlage geben Sie im Tab Verwalten einen Namen für die neue Zellvorlage ein. Wählen Sie im Tab Umrandung den Linienstil, die Farbe und die Breite aus und klicken Sie dann oben auf das Symbol für alle vier Rahmen festlegen und OK. Wählen Sie nun die Zellen aus, die eine andere Umrandungsfarbe erhalten sollen. Doppelklicken Sie auf die neue Zellvorlage.